moin moin leute hier ist euer mc.goofy mit king arco records wieder. wir haben wieder drei tracks geballert und richtig alle mal ein bisschen schüsseln, ein bisschen was am arbeiten, cappuccino hier ein bisschen süppeln ja und ich hoffe mal dass euch das gefällt, packe ich wieder einen link in der beschreibung ihr wisst, so songcloud wieder in meine beschreibung rein, packe, ne, ihr kennt es ja, ich würde mich noch bearbeiten ein bisschen wie er schick und hass, habt ihr nicht gesehen, ihr könnt in den kommentaren schreiben was ihr noch machen soll, noch für andere tracks, ich hole mir ideen von jedem, der was gutes ideen hat, inspirier ja gerne was, sowas das trifft, kennt mich ja, ne, und so soll es ja auch sein also soll ihr ja richtig viel hustlen und wieder am arbeiten, was da zeug hält und das tun wir ja auch aktiv und ja, wenn ihr bock habt, ne, könnt ihr immer vorschläge machen, egal was, schreibt es in den comments, wieder schauen, reingehauen